Brandschutz, Containerbrand. Einsatz für TLF 1, Leipziger Straße. Leitstelle Mülheim 1 TLF 4001 kommen. Hier Leitstelle Mülheim, kommen. Frage nach weiteren Informationen zum Einsatz, kommen. Unklare Schadensmeldung. Sie werden eingewiesen. Kommen. Verstanden, Ende. Leitstelle Mülheim 1 TLF 4001 kommen. Hier Leitstelle Mülheim, kommen. Erste Lagemeldung. 6 Kubikmeter Container in Vollbrand. Lage wird weiter erkundet. Kommen. Leitstelle Mülheim 1 TLF 4001 kommen. Hier Leitstelle Mülheim, kommen. Weitere Lagemeldung. PA zur Brandbekämpfung vor. Brand unter Kontrolle. Kommen. Das ist verstanden. Ende.
Leitstelle Mülheim 1 TLF 4001, kommen. Hier Leitstelle Mülheim. Kommen. Abschließende Lagemeldung. Feuer aus, Einsatzstelle an Parkhauspersonal übergeben. Rücken wieder ein. Kommen. Ja, das ist verstanden. Ende.